Leute, wir haben einfach Milka verloren. Wir gehen ihn jetzt suchen. Milka ist vielleicht hierher gelaufen. Wir gehen gerade auf Katzenjagd mit diesem Snack. Glaubt ihr, Milka ist hier unten? Nein. Vielleicht ist er im Keller. Was, wenn nicht? Vielleicht ist er hier in der Garage. Wir sind gerade im Untergeschoss, da ist fix nicht Milka. Wir fahren gerade zum 5. Stockwerk. Wir sind wieder da. Vicky, sag uns, wo Milka ist. Das morgen machen.